Man sieht man nichts, ist doch alles geschlossen. Ist nur noch ein wenig geöffnet. 1-2 Mal rutschen werden wir, weil wir bekommen unser Geld eh nicht. Aber das hat nichts gebracht, wenn der Dirk heute hochgepackt. So, Abenteuer. Lucia kommt nicht rein. Hier oben geht der Wind ohne Ende. Sicht 30 Meter. Genau. Wir machen jetzt eine Abfahrt, dann wird entschieden, wie es weitergeht. Ob das Wetter ein bisschen aufhört. Boah, war das heftig. Wir sind fast umgeblasen worden.